aus. Sie kommen, da kommt schon der nächtliche Klaus. Sie sehen sie nun wohl, die Geschwister. Sie steifen heran, sie finden uns hier. Sie trinken das mühsam gehaltene Bier und lassen nur leer, wo sie trügen. So sprechen die Kinder und drücken sie schnell. Da zahlt sich vor ihnen ein alter Gesell. Du stille Kind, Kinder, ein Stille. Die Hunden, sie kommen von durstiger Jagd und lasst ihr sie trinken, wie's jeder mag, dann sind sie euch holdig und holde. So geschehen und da naht sich der Klaus und sieben so grau und so schattenhaft aus. Doch schlürft es und schlaft es aufs Beste. Das Bier ist verschwunden, die Krüge sind hier. Nun saus es und bloß es, das wittige Heer ist weitergetan und gebirge. Ängstlich gehen Hause so schnell, gesellt sich zu ihnen der fromme Gesell. Ihr Püppchen, nur seid mir nicht traurig. Wir kriegen und schelten und scheiß bis aufs Blut. Nein, keineswegs, alles geht herrlich und gut. Nur schweiget und horchet wie Mäuschen. Und der es euch anrät und der es befiehlt, der ist es, der gern mit den Kindern einspielt, der alte Getreue, der Eckart. Wundermann hat man euch immer erzählt, nur hat die Bestätigung jedem gefehlt, die habt ihr nun köstlich in Händen. Sie kommen nach Hause, sie setzen den Krug, ein jedes den Eltern bescheiden genug und harren der Schläge und der Schelten. Doch siehe, man kostet ein herrliches Bier, man trinkt in die Runde schon dreimal und vier, und noch nimmt der Krug nicht ein Ende. Das Wunder, es dauert zum morgenden Tag, doch fraget, wer immer zu fragen vermag, wie ist's mit den Krügen ergangen? Mäuslein, sie lächeln im Stillen ergetzt, sie stammeln und stottern und schwatzen zuletzt, und gleich sind vertrocknet die Krüge. Und wenn euch ihr Kinder mit treuem Gesicht ein Vater, ein Lehrer, ein alter Mann spricht, so horchet und folget ihm pünktlich. Liegt auch das Zünglein in peinlicher Wut. Verplaudern ist schädlich, verschweigen ist gut. Dann fühlt sich das Bier in den Krügen.